Abschuss bestätigt. Zeigt ihnen, wie die CIA das macht. Bestätigt. Wir sind an der Spitze. Das funktioniert nicht. Wir liegen zurück. Feindliche Kämpferin verifiziert. Wir übernehmen die Kontrolle. Fick dich! Feindlicher Scharfschütze, die Köpfe runter! Wir haben die Führung verloren. Spionageflugzeug bereit für den Einsatz. Wir sind vorbeigezogen. Spionageflugzeug bei meiner Position einsetzen! Spionageflugzeug. Missionszeit des Spionageflugzeugs bei 50%. Splittergranate! Einsatzgebiet. Euer Trophy-System wurde zerstört. Sicherungsmine ausgeschaltet. Geschütz verfügbar. Euer Geschütz wurde zerstört. Vorräte in Bereitschaft. Woods autorisiert Einsatz des Kampfhubschaubers. Hector 3-1 tritt ins Einsatzgebiet ein. Waffen sind scharf. Überraschung, du Penner! Das Kampfhubschraubers bei 50%. Kommando! Woods erbittet Spionageflugzeug! Spionageflugzeug im Einsatzgebiet. Missionszeit hat begonnen. Feindliches Spionageflugzeug über euch in Missionszeit des Position. Spionageflugzeugs zur Hälfte abgelaufen. Das halten wir nicht mehr lange durch. Missionszeit des Kampfhubschraubers abgelaufen. Durchnäherungsmine beseitigt.
Zur Hölle, Leute. Feindlicher Scharfschütze, die Köpfe runter. Feindliche Vorräte sind in der Luft. Feindliches Hafenanflug. Feindliches Spionageflugzeug im Anflug. Feindliches Geschütz aktiv. Ein Feuertauchsystem wurde zerstört. Feindliches Spionageabwehrflugzeug ist in der Luft. Feindliches Geschütz aktiv. Fast geschafft. Durchhalten, Leute. Feindliche Näherungsmine zerstört. Kriegsmaschine greift an. Spionageflugzeug bei meiner Position einsetzen. Auf wessen beschissener Seite stehst du eigentlich? Kanone patrouilliert. Spionageflugzeug im Einsatzgebiet. Gute Arbeit, CIA. Sauber und ohne Probleme. So hart waren die gar nicht. Feind entfernt.